Und ursprünglich wollte ich einen Clip zeigen. Well, originally I wanted to show a clip. Und vielleicht funktioniert er ja jetzt, weil jetzt ist der Gemeindecomputer auch noch abgestürzt. Well, it might Funktioniert er? work now. Is it? No. Nein, funktioniert Okay. nicht. Aber vielleicht sehen wir ihn später. Es geht ums Rotkäppchen. Well, maybe we're going to see it later because it's about Little Red Riding Hood. Und Rotkäppchen besucht die Großmutti. And Little Red Riding Hood is visiting her grandma. Und sie trinken gemeinsam einen Energy Drink. And they drink an energy drink together. Und dann erlegen sie den nächsten Wolf. Du siehst dann die Trophäen im Hintergrund. And then they kill the next wolf, and you'll see the trophy in the background. Okay, das wäre der Clip gewesen. Er ist sehr lustig. So that would have been the clip, and it would have been very funny. Wir haben das Thema diesen Monat, die Bibel, unsere Energie. So this month, our topic is the Bible, our energy. Und aus diesem Grund hat Daniel auch diese coolen Energy Drinks drucken lassen mit Three- unserem and- Bibelaufdruck. Daniel also ordered these energy drinks with our logo on top. Und wer Lust hat, kann später dann bei der Snackbar einen käuflich erwerben. Die kann man trinken. And you can also purchase them at Snack in the Church after the service. Aber auf was wir eigentlich hinaus wollen hier in der Kirche, But what we actually want to do here in church, dass kein Energy Drink, egal welcher Marke, that no energy drink, no matter what brand, und keine Methode, die du hier in dieser Welt finden kannst, and no method that you can find in this world dir Flügel verleihen kann, can give you wings, Wunder tun kann can work miracles, oder deine Nerven schonen kann. or can comfort your nerves, Okay. Und wenn wir wirklich abheben wollen and so that we can really lift off. und wenn wir wirklich Power haben wollen And if we really want to have power, und gleichzeitig diesen tiefen Frieden, and also at the same time this deep inner peace, dann gibt es nur einen Weg then there's only one way, und ihr wisst sicher, wie der Weg heißt. and you probably know what this way Wie is heißt der called. Weg? What's the way called? Jesus, genau. Jesus, exactly. Und Jesus selbst hat gesagt in Johannes 14,6, Jesus himself said in John 14:6, er hat gesagt, ich bin der Weg, He said- ich bin die Wahrheit und ich bin das Leben. he said in John 14:6, I'm the way, I'm the truth, and I'm the life. Und ich denke mir, das ist das, was sich jeder von uns wünscht, And I think this is what we all desire, einfach seinen Weg im Leben zu kennen, just to know the path that we're going to take in this world, zu wissen, wo man hingehen soll to know where we should go, und in der Fülle von Angeboten, die es in dieser Welt gibt, seinen Lebensstil zu finden and to find your own lifestyle in the among the many lifestyles that the world has to offer, und dabei so richtig zu leben. and to really come to experience life. Und mit Leben meine ich nicht nur das Dasein zu fristen, And with life, I don't mean to survive just, ich meine, dass wir wirklich leben, dass wir Party machen, dass But wir es genießen that we können. can really live it out large, that we can party and have a great time. Und das alles haben wir durch Jesus. And we can all experience that through Jesus. Und Jesus sagt in Matthäus 11,28, And Jesus says in Matthew 11:28, kommt alle her zu mir, die ihr mühselig und geplagt seid. says, "Come to me, all you who labor and are heavy laden. Ich werde euch ausruhen lassen. I will give you rest." Genau. Und das bringt mich direkt zum heutigen Thema, sehr passend zu meinem heutigen Morgen, And that brings me to the topic for today. It's very fitting. nämlich die Bibel schont die Nerven. The Bible can soothe your nerves. Und ich bin so froh, dass es Jesus gibt So I'm so glad that Jesus und exists dass er hier ist, and that He's here, dass er meine Nerven schont. that He soothes my heart and calms my heart. Und was macht jetzt ein gutes Leben aus? So what defines a good life? Frag dich das mal genau da, wo du jetzt sitzt. Was macht für dich ein gutes Leben aus? So I want to ask you right now where you are. Was? How would you define a good life? Was muss passieren What has to happen, oder was darf auf keinen Fall passieren, or what shouldn't happen, so dass du sagen kannst, wow, das ist der perfekte Tag. so that you can say, wow, that's the perfect day? Und ich denke, viele von euch würden einfach sagen, ich will glücklich sein. And so many of us probably just want to say, I want to be happy. Ich will frei sein von Zwängen, von Sorgen, von Ängsten. I want to be free of worries, of fears, and of compulsions. Und bitte, es soll mich nichts nerven. And please, I don't want anyone to push my buttons. Und natürlich wird jetzt jeder individuell seine Lieblingsbeschäftigungen noch dazu einsetzen. So I'm sure everyone would use and engage in their favorite activities. Und du wirst dir wahrscheinlich Menschen aussuchen, die du sehr liebst. Wahrscheinlich willst du mit denen den Tag verbringen. And you probably want to choose to hang out with your buddies and with your best friends. Aber was du sicher nicht willst, ist, dass dir irgendwas auf die Nerven geht. But what you probably don't want is that someone
really agitates you and gives you a hard time. Und ich habe jetzt 2 Nachrichten für euch. So I have two news for you. I have two pieces of information for you. Ja, eine gute und eine schlechte. I have good news and bad news for you. Und mit welcher soll ich anfangen? Well, with which news should I start with? Genau. Ich Ja. fange mit der schlechten I'll an, dann start hören wir with bad später news. was Positives. I'll start with the bad news and then go to the good news. Das Schlechte ist, wir leben in dieser Welt Bad news is we live in this world, und du wirst immer wieder genervt werden. and people are always going to give you a hard time. Und so wie wir am Anfang im Clip sehen hätten sollen, And just like we would have seen in the clip, da draußen gibt es viele Wölfe outside there are many wolves. und als junges Rotkäppchen And as Little Red Riding Hood, oder als schwache Großmutti or as weak grandma, müsste man sich wirklich normalerweise fürchten, we would actually have to be afraid. Oh, the weil clip die is- Wölfe normalerweise viel größer und stärker sind als du. because the wolves are actually much stronger Oh, than wir you, können and uns so I think the clip is anschauen. working. Man teilt. Rotkäppchen, wie schön. Hast du wieder Red mitgebracht? Na klar. Na dann Halali. Lass uns wieder ein paar Wölfe erlegen. Okay, das soll keine Werbung jetzt sein für eine bestimmte Marke. Ich habe sie schon eingangs erwähnt. So this is not some kind of brand advertisement here, but Aber du kannst dir jetzt vorstellen, was diese Power macht, you can just picture what this power can do. dass selbst eine schwache Großmutti und ein kleines Rotkäppchen plötzlich Wölfe erlegen können. That even this weak and frail grandma and this Little Red Riding Hood can slay and kill wolves. Und auch wenn du ein großer, starker, junger, kräftiger Mann bist And you might be a young and strapping man, oder du bist die Powerfrau schlechthin, or maybe you're a Wonder Woman. es wird auch in deinem Leben Wölfe geben, There are going to be wolves in your life die dich einschüchtern Right. wollen, that want to that push you and or push you down, oder zumindest dir so auf den Nerv gehen, dass du dir denkst, das gibt's ja nicht mehr. or that really want to agitate you and give you a hard time. Und Jesus sagt in Johannes 16,33, Jesus says in John 16:33, in der Welt habt ihr Angst, "In this world you will have tribulation, aber seid getrost, ich habe die Welt überwunden. but hey, good news, I have overcome the world." Und jetzt könnten wir uns denken, na super, Jesus hat die Welt überwunden, Well, was then you ist say, jetzt well- mit mir? Jesus has overcome the world, but what about me? Und jetzt kommt die gute Nachricht. And here's the good news for you today. Jesus hat für dich die Welt überwunden. Jesus has overcome the world Jesus for hat für you. mich die Welt Jesus überwunden. has overcome the world for me. Jesus hat für uns die Welt Jesus überwunden. has overcome the world for Sodass us. jeder, der an ihn glaubt, ein gutes Leben haben kann, So that everyone who believes can have a ein good life. ewiges Leben haben have kann, eternal ein life, erfülltes Leben can haben have kann, fulfilled life. dass selbst wenn nervende Umstände kommen, That even when troubling circumstances dass du come, hier stehen kannst, hier sitzen kannst und sagst, ich relax mich jetzt einfach. that you can stand, you can sit here and say, I'm just going to chill. Und das ist total cool, überleg dir das. Allein, dass wir an Jesus glauben, And that's, just picture that. Just by believing in Jesus, einfach, dass er unser Erlöser ist und Gottes Sohn ist, just by believing that He's our Redeemer and He's God's Son, kannst du totalen Frieden in deinem Leben haben. you can really have this peace in your life. Wie schaut das jetzt praktisch für uns aus? So, okay, what does that look like practically speaking? Eben leider nicht, dass nicht Wölfe kommen können So, it doesn't mean that no wolves can come anymore. und es wird wahrscheinlich nicht von Schönbrunn jetzt ein Wolf ausbrechen und ein echter Wolf an deine Tür klopfen. And not a real life wolf is not going to come to your door now. Aber Wölfe können kommen in Form von Krankheiten, But wolves can come in the form of sickness, von miesen Umständen, in the form of really agitating and nerve-wracking circumstances, manchmal vielleicht sogar durch anstrengende Arbeitskollegen, and maybe sometimes through difficult work colleagues, lästige Aufgaben, die du nicht erfüllen willst. and really, troubling, I guess, jobs that you have to do, or really nerve-wracking jobs that you have to do. Genau. Und das kommt dann auf dich zu und das nervt einfach. And that comes towards you, comes at you, and it really, really gives you a hard time. Ich kann es jetzt nur von mir sagen, manchmal fühlt man sich so richtig, And I can only speak from my experience that it's, man würde am liebsten alles hinschmeißen. you'd love to drop everything. Die Nerven liegen blank. Nerves are already hurt and Sind
angespannt bis kurz vor dem Zerreißen. and you're tense and you're so uptight and you're about to burst. Aber Jesus But Jesus kann dir Ruhe und Frieden geben. Jesus can give you peace. Und er gibt dir die Ruhe und den Frieden in deinem Herzen und in deiner Seele. And he gives you peace and rest for your soul. Und da kann es draußen stürmen und hageln und Streit geben. Du hast Frieden in dir durch Jesus. And the storm and the tempest can roar outside, but you on the inside have peace. Und es gibt verschiedene Methoden, wie man sich entspannen kann. And there's different forms to relax. Zum Beispiel so Wellness-Oasen. For example, wellness, like spas or wellness. Manche zünden sich Räucherstäbchen an und meditieren. Some people take incense sticks and meditate. Aber wenn du wirklich tiefen Frieden und Geborgenheit fühlen willst, But if you really want to have deep peace and security, dann findest du genau diese Sicherheit nur bei Gott in einer unsicheren Welt. you can only find this in a God who encounters you in an insecure world. Und im Psalm 62,6 steht: In Psalm 62:5 it says, Nur bei Gott wird meine Seele still. "My soul waits silently for God alone, Von ihm kommt meine Hoffnung. for my expectation is from Him." Und das ist eine Sache, die ich nur zu 100% bestätigen kann. And this is something that can really appease you. Wann immer ich in Unruhe komme, I can confirm this. Whenever I experience unrest in my life, und das kann bei mir öfter vorkommen, and that can happen more often in my life, wann immer meine Nerven angespannt sind, whenever my nerves are tense, dann gehe ich zu Gott I go to God, und der gibt mir wieder Ruhe, Zuversicht und Hoffnung, dass es einfach besser wird. and He gives me peace, assurance, and the hope that it'll be better. Und unlängst habe ich auf Facebook folgendes Zitat gelesen: And just a short while ago, I read this statement on Facebook. Das Gebet ist die geheimnisvolle Verbindung von der Ohnmacht des Menschen zur Allmacht Gottes. So prayer is this mysterious connection between the weakness of and frailty of man and the power of God. Das Gebet ist der Schlüssel. Prayer is the key. Und durch das Gebet sagen wir einfach unserem himmlischen Vater, wie es uns geht, was wir brauchen. And so through prayer, we tell our Heavenly Father what we need. Und es kommt überhaupt nicht darauf an, wie lang du betest, It doesn't matter how long you pray now, wie schön du betest, how nice and how beautiful you wie pray, viele religiöse Vokabeln du jetzt how einbaust, many religious words you use, dass es schon heiliger klingt, als wenn Jesus persönlich beten so würde. that you sound more holy than Jesus Himself. Nein, du gehst einfach und sagst Gott, was Sache ist. No, you just go to God and tell Him really what's on your heart. Gebet ist einfach ein Gespräch mit Gott. Prayer is just talking with God. Und Gott hat ein Interesse an deinem Leben. God is interested in your life. Gott liebt dich. God loves you. Und auch wenn du dir die ganze Welt, diese ganze Erde vorstellst, And if you can picture this entire world, Jesus sieht dich heute genau da, wo du sitzt. Jesus sees you where you're sitting right Er now. schaut dich verliebt an He looks at you with und love in denkt His sich, eyes. ich liebe dich so, mein Kind. And He says, "Hey, I love you, child." Allein das schon total die Nerven. Because that in of itself soothes the nerves. Und das Gebet ist auch gut für deine Seele, Prayer is also good for your soul, für deine Beziehung zu Gott. for your relationship with God. Und Worte haben außerdem die totale Power. And words of power. Das Wort Gottes The hat word- enorme Kraft. The Word of God has enormous power. Gott hat durch die Worte die Erde erschaffen. God has created the world through words. Und with wir words. dürfen jetzt diese Power nutzen, And we can make use of this damit power wir seine Kraft in unserem Leben aktivieren können. so we can activate His power in our life. Und an dieser Stelle möchte ich Joseph Prince zitieren, And at this point, I would like to quote Joseph Prince, der gesagt hat, ohne Jesus können wir nichts erfolgreich machen who says, "Without Jesus, we can't do anything successfully, und ohne uns wird er nichts tun. and without us, He's not going to do anything." Und Beziehung besteht halt zum größten Teil aus Kommunikation. And a relationship consists a large part in communication. Wenn du aufhörst zu reden, wird es keine Beziehung mehr When geben. you stop to talk, there's no relationship. So, bevor ich jetzt noch mal kurz darauf eingehe, was alles ein Wolf sein könnte oder So- genauer, Before I want to mention what can be different kinds of wolves, möchte ich die Wurzel aller Nervenaufreibungsattacken behandeln. I want to take a look at the root of all these nerve-wracking situations. Weil aus dieser Wurzel, daraus resultiert alles andere. Because out of this root, everything else
goes back to this root and flows into this root. Okay, und zwar, der Sebi hilft mir jetzt, wir machen Trommelwirbel. Okay. Komm, Sebi. Drum. Hier. Und zwar, die tiefste Wurzel ist, wer weiß And es? deepest root is. Das Do you ist know? spannend, wer weiß es? Genau, It's Verdammnis. condemnation. Die tiefste Wurzel ist Verdammnis, oder man Condemnation könnte is- auch sagen, die Angst von Gott abgelehnt zu werden. Is condemnation, or another way of putting it, is this fear of being rejected by Nicht God, geliebt zu not werden. being loved by God. Die Grundangst des Menschen ist es, The basic fear of man, or the primal fear of man, nicht so geliebt zu werden, wie man ist. not to be loved like you are. Und das ist der Grund, warum wir ständig irgendwelche Rollen spielen, And that's constantly why we put on masks and play different weil wir characters. uns selber schützen wollen, dass unsere Persönlichkeit, unser Innerstes nicht verletzt wird. Because we want to protect ourselves that our inner man is not hurt. Und da habe ich heute auch eine ganz besonders gute Nachricht. And I have good news for you today. Er liebt dich und mich, He loves you and me. auch wenn wir uns noch so doof anstellen, Also, if we might do the dumbest things, auch wenn wir noch so viel falsch machen. also when we make so many mistakes. Er hat dich bereits im Mutterleib geformt. He's formed you in your mother's womb, Er hat sich was dabei gedacht. and he had something in mind. Deine Persönlichkeit, so wie du heute bist, ist einzigartig. Your personality and who you are today is unique. Gott hat einen Plan mit dir God has a plan with you, und Gott hat dich einfach wunderbar gemacht. and God has created you wonderfully. Manchmal können wir das selber nicht glauben, Sometimes we can't believe this aber wir ourselves, können es glauben, weil es in der Bibel drinnen but we steht. can believe it because the Bible says so. In 1. Johannes 4,18 steht, In 1 John 4:18 it says, wo die Liebe regiert, hat die Angst keinen Platz. "There is no fear in love, Gottes vollkommene Liebe vertreibt jede Angst. but perfect love, God's perfect love casts out fear." Und jetzt kommt es noch besser. Angst hat man nämlich dann, wenn man mit einer Strafe rechnen muss. Wer sich also noch vor dem Gericht fürchtet, bei dem ist die Liebe noch nicht zum vollen Durchbruch gekommen. Because fear involves torment or judgment, but he who fears judgment has not been made perfect in love. Und in Vers 19 heißt es, And in verse 19 it says, der tiefste Grund für unsere Zuversicht liegt in Gottes Liebe zu uns. we love him because he first loved us. Wir lieben, weil er uns zuerst geliebt hat. He loved us because, no, we love him because he first loved us. Amen. Amen. Und das bedeutet, This means je mehr wir erkennen können, the more we can come to know wie sehr uns Gott liebt how much God loves us, und dass es für uns keine Strafe mehr gibt, and that there's no punishment for us, kein Gericht mehr no gibt, judgment, desto relaxter, the more relaxed desto entspannter and the more at peace können wir durchs Leben gehen. we can go through this life. Und ich denke, da können wir alle miteinander noch viel besser Jesus And kennenlernen. I think all of us can get to know God more, or Jesus more. Und oft gibt es so Situationen im Leben, da kannst du wirklich checken, wie viel habe ich von Gottes Liebe jetzt schon erkannt. And I think in certain situations you can really find out just how much of God's love have I understood. Und das ist meistens, wenn du vor scheinbar unlösbaren Aufgaben stehst. And you know that when you might stand in front of impossible situations. Oder vielleicht wirst du ungerecht beschuldigt für eine Sache, wo du nichts dafür kannst. Maybe you were wrongfully accused for something that wasn't your fault. Manchmal laufen die Dinge einfach nicht so, wie sie laufen sollen. Maybe sometimes things just don't work out or don't run smoothly. Und da ist die Frage, wie verhalten wir uns? And the question is, how do I react? Was denken wir in dem What do we Moment? think? Vertrauen wir in unseren himmlischen Vater? Do we trust our Heavenly Father? Oder kämpfen wir aus eigener Kraft und wollen jetzt alles checken? Or do we fight out of our own strength and want to manage everything? Und ich war vor ein paar Wochen in London. A couple weeks ago I was in London. Da hat die Hillsong Church eine Konferenz abgehalten. Hillsong hosted a conference. Das kann ich dir nur empfehlen, wenn du nächstes Jahr Zeit hast. Dauert 3 Tage und zahlt sich extrem aus. I can highly recommend it. And it's just 3 days. So for next year, let me just put it out there. Aber auf jeden Fall habe ich auch rundherum einen Urlaub geplant und genossen. And I really enjoyed my vacation around this conference. Und unter anderem, ich war mit Babsi und Martin unterwegs. Also ich habe die Verständnis, ich darf das erwähnen. And so I traveled with Martin and Babsi.
Und wir haben unter anderem beschlossen, dass wir mit dem London Eye fahren. And we also decided to go on the London Eye, the Ferris wheel. Und wer das nicht von euch kennt, das ist so wie das Wiener Riesenrad. It's just like the Ferris wheel in Vienna, the Prater. Ich glaube nur noch höher I just think it's higher. und noch durchsichtiger And irgendwie. it's also transparent, so you can Und see ich hätte everything. euch Fotos mitgebracht, dass ihr das sehen könnt, wie hoch das ist. And I wanted to show you pictures about how high this is. Und wie diese Gondeln montiert sind. And how these gondolas are attached. Auf jeden Fall, ich hatte die schlimmsten 30 Minuten seit sehr, sehr langer Zeit in meinem Leben. And I had the worst 30 minutes of my life on this London Eye. Später habe ich mich daran erinnert, ich bin schon mal mit dem Riesenrad gefahren, da habe ich mich auch gefürchtet, obwohl mir die wilden Bahnen überhaupt nichts machen. And you know, later I also remembered that also the Ferris wheel in Vienna also was a little scary, but usually like roller coasters, they're okay. Ja. Auf jeden Fall, ich bin dann, die haben so Bänke drinnen und ich bin in der Mitte auf dieser Bank gesessen und habe mich festgekrallt. So they have some benches in these gondolas, and I clung to this bench. Martin hat dann später noch ein Foto von mir gemacht Martin just took a picture of me, und hat gesagt, boah, du schaust dir total relaxed aus. and he says, "You look relaxed." Das muss Jesus übernatürlich gemacht haben, weil da drinnen ist mein Herz so gegangen. That must have been Jesus supernaturally, because on the inside my heart was beating, boom, boom. Und ich habe versucht, irgendeinen Vers zu finden. And I tried to find some Bible verse, Und dann ist mir eingefallen, Furcht ist nicht in der Liebe. and I remembered, hey, there's no fear in love. Und man dachte, na super, so wenig Liebe habe ich jetzt auch noch. And I thought, I don't have enough love. Or Also ich bin nur mehr gesessen und habe die Kurzfassung gewählt. Das ist dann bei mir, wenn es ganz schlimm wird, dass ich nur mehr mache, Jesus, Jesus, Jesus. so then I just thought of a short version. I said, Jesus, Jesus, Jesus. Weil in der Bibel steht, wer den Namen des Herrn anruft, wird gerettet. Because the Bible says, he who calls on the name of the Lord shall be saved. Ja, das nehme ich. And I'm going to take that verse. Ich muss gerettet werden. Ich I have to halte be das nicht saved, aus. Lord. Okay, und als wir dann so beim Viertel angekommen sind, And so then when we got back to the ground, haben sich die Nerven langsam beruhigt. my nerves were okay. Also ich bin nicht herumgegangen wie die anderen und habe Fotos gemacht. Ich bin auch auf der Bank gesessen, aber es ging. So I didn't walk around and take pictures like the other people. I just sat on the bench and I Okay. relaxed. Und dann kurz vor dem Höhepunkt And oh yeah, shortly before we got to the top of the Ferris wheel, bleibt diese blöde Gondel stehen this gondola just stands still und ruckelt um und um. and just shakes back and forth. Und ich bin wieder so erschrocken. And I was so scared. Aber Jesus sagt, erschreckt nicht. But Jesus says, fear not, Jesus sagt, fürchte dich nicht. fear not. Und ich habe dann gesagt, Babsi, Martin, wisst ihr irgendeinen Vers für mich? And I said, Bobsy Martin, do you know any Bible verse for me? Babsi ist dann Gott sei Dank der Psalm 91 eingefallen. Bobsy remembered Psalm 91. Wer das nicht von euch kennt, das ist so der Schutzpsalm, That's like the Psalm of protection for those of you who don't know. wo Gott sagt, er nimmt dich unter seine Flügel. Where God says, I'm going to take you under my Die wings. Engel sind da, sie nehmen dich und tragen dich. The angels are there, they're going to carry you. Wenn auch 1000 fallen zu der einen Seite und 10.000 zur rechten, dich wird es nicht treffen. 10,000 may fall on one side, or 1,000 may fall on one side, 10,000 on the other, but Okay, it und won't hit das you. war's dann. Somit konnte ich die restliche Fahrt überstehen. Das war gut. With this verse, I was able to persevere. Und in dem Moment, ich war so froh, dass ich gläubig bin. And at that moment, I was so happy that I had a Ich war relationship with so God. froh, dass ich mir sicher sein kann, dass Jesus jetzt da ist. I was so at peace because I knew Jesus was there. Aber trotzdem, ich war dann die Erste, die ausgestiegen ist. But I was the first one to get out of that Und gondola. ich habe Babsi hinter mir nur gehört, die hat nur gesagt, nicht laufen, Sigrid, da steht nicht laufen. And I just ran, and Martin and Bob said, no, the sign says don't run. Jetzt wissen wir, warum das dort angeschrieben ist. Das Na- ist, wenn du Adrenalin abbauen musst. Now we know why it's written there, because you want to, you have so much extra adrenaline and you want to. Aber ich muss sagen, für die Ängste, die ich Channel it. ausgestanden habe, But for those fears that I endured, habe ich mich total schnell erholt. I really recuperated Und fast. ich habe mich gefragt, was macht man in so einer Situation, wenn man nicht an Gott glaubt? So I asked myself, what to do in a situation like that if you don't believe in God? Wahrscheinlich wäre ich ohnmächtig umgefallen. Maybe I would have lost consciousness.
Und diesen Psalm 91, And this Psalm 91, ich kann dich nur ermutigen, dass du dir den immer wieder vorsagst, I can only encourage you to confess this wann verse. immer Angst kommen, Sorgen kommen, Whenever fear comes, whenever fear arises, when wann worries arise, immer du hörst von Grippewelle, whenever you hear of a wave of the flu, Massenkündigungen, mass job losses, schlechten Arbeitsmarkt, bad labor market, überteuerte Preise, inflation, schlechtes Klima am Arbeitsplatz, bad climate at work, Streitereien in der Familie, strife in the family. egal was an dich rankommt, egal was deine Nerven strapaziert, No matter what may attack you, no matter what makes your nerves. Jesus holt dich raus. Der Psalm 91 tense. wird dir hoffentlich genauso helfen wie mir. Jesus is there to pull you out, and Jesus is there to protect you, like in Psalm Und ich 91. habe schon gesagt, Jesus hat gesagt, fürchtet euch nicht. And just, again, Jesus said, "Fear not. Ich bin bei euch I'm alle with Tage, you. I'm with you all the days, alle Tage. all the days." Und das bedeutet genau das, And that's what it means. nämlich jeden Tag, Every day, jede Minute, every minute, jede Situation. every second, Der Heilige situation. Geist wohnt in dir. Jesus, the Holy Spirit Und is living was in mich you. besonders immer aufbaut ist, And what really encourages me, der fühlt mit dir, der fühlt mit He dir, really sympathizes with you. der kennt jede Trauer, He feels your pain. jede Träne, He knows every tear, jeden Frust, every frustration, jeden Stress, every stress, und er fühlt mit dir and He feels Er with ist you. da. He's there, und er verlässt dich auch nicht mehr. and He's not going to leave you. Und das ist total aufbauend. And that is so encouraging. Das beruhigt meine Nerven. That really soothes my nerves. Und ich weiß einfach, dass Gott da ist, And I know that God is there, dass er den Überblick hat. that He has the overview. Und egal, was heute an dich rankommt, egal in welcher Situation du heute stehst, And no matter what may come against you, no matter what situation you might be in Jesus today, sagt heute zu dir, Jesus is telling you today, es wird dir alles zum Besten dienen. all things will work out for the good. Alles wird dir zum Besten All dienen. things will work out for good. Alles, jede Everything. Situation wird dir zum Besten dienen. Every situation in your life will be for your good. Und manchmal schaut es mittendrin so frustrierend And aus. sometimes right in the middle, it looks so Und frustrating. manchmal kann man sich überhaupt nicht vorstellen, wie man da wieder rauskommt. Sometimes you can't picture, how do I get out of here? Aber Jesus hat dir das versprochen But Jesus promised you, und Jesus macht das. and Jesus will do it. Und Jesus hat die Werke vorbereitet And Jesus has prepared good works. und er sagt heute zu dir, And He's telling you today, vertraue deinem Herzen, trust your heart, sei mutig, be courageous. mach genau den Schritt, den ich dir gezeigt Take the habe. step that I've shown you. Schüttel alles ab, was dich frustriert oder niedergedrückt hat. Shake off everything that might frustrate you or weigh you down. Schüttel alles ab, was dich nervt. Shake off everything that really nerves Ich you. bin bei dir. I'm with you. Was kann dir ein Mensch tun? What can man do to you? Was kann dir ein Umstand tun? What can situations Was or kann dir eine circumstances schlechte do? Nachricht tun? What can bad news do? Ich habe die gute Nachricht für dich. I have good news for you. Das ist die gute Nachricht für dich. This is good news for you. Ich bin bei dir I'm with you. und ich halte dich fest an deiner rechten Hand. And I'm holding you tight Ich with my lasse right dich arm. niemals, niemals, niemals I'm fallen. never going to let you fall. Und es wird einen besseren Ausgang nehmen, als du dir je erträumen konntest. And you're gonna leave the situation better than you entered the situation. Und wir haben hier so viele Menschen, die Geschichten erzählen können von einem besseren Ausgang. And there's so many people that can then tell you a story of a better ending point. Gabi hat zum Beispiel letzten Sonntag total ermutigende Zeugnisse erzählt, wo Gott Wunder getan hat in ihrem Leben. For example, Gabi shared last week about the miracles God worked in her life. Und das ist total aufbauend, weil ich weiß, ihr habt alle solche Wunder. And this is so uplifting because I know that so many people here have these miracles that they experienced. Und Jesus hat den Überblick. And Jesus has, Er führt dich. Jesus can see everything. Jesus leads you. Du musst nur fragen, was jetzt gerade dran ist, welche Schritte du gehen You just have to sollst. ask him, what steps do I have to take now? Und je mehr wir erkennen, wie sehr Gott uns liebt And the more we can come to know that how much God loves us und dass er für uns ist, and that He's for us, desto leichter ist es auch, solche Schritte in ein unbekanntes Land zu gehen. the easier it is to take steps in this unknown territory. Und ein Beispiel, das mir dazu einfällt, And one example that I have here for aus you meinem Leben, from my life war der Schritt, dass ich jetzt noch ein Studium mache. was the step for me to start studying again. In meinem Alter, In my age, obwohl ich einen super Arbeitsplatz even though I habe have a great workplace
Und obwohl alle meine studierfreudigen Freundinnen, das ist ein Zungenbrecher, den habe ich daheim geübt, studierfreudigen Freundinnen, So even though I have a great job, and even though my friends who love to study, die bereits fertig sind mit ihrem Studium. who are already finished with their education, Und glaub mir, für mich war das ein Schritt aufs Wasser. and just believe me, for me it was taking a step out in the water, Und das war wirklich so ein Schritt ins Wasser. and it was a step into the water. Und ich wusste nämlich auch nicht, ob es so leicht für mich machbar wäre, weil ich Vollzeit arbeite. And I didn't know if it was going to be possible because I'm working full time. Und die letzte Ausbildung, die längere Ausbildung lag schon 10 Jahre zurück. And my last studies I completed 10 years ago. Und dann kamen auch noch Menschen zu mir und haben gesagt, du, für was ist denn das gut? Brauchst du das überhaupt? And then people came up to me and told me, hey, why do you even need this education? Abgesehen von den anderen Menschen ist noch mein Perfektionismus dazugekommen. And then aside from what other people told me, my perfectionism also came to the Und pot. so eine große Angst zu versagen. And then this huge fear of failure Und so eine Prüfungsangst. and a fear of the exams. Und zwischendrin noch ein paar Frustrationen, dass ich mir gedacht habe, die anderen sind schneller, die anderen sind besser, die anderen können das alles viel besser, nur ich kann es nicht. And then add a couple of worries and like others are faster, others are better than me. And Ich möchte jetzt auf ein paar Punkte eingehen. I want to mention some points now. Oft haben wir einfach nur, fangen wir mit der Bibel an, wie Jesus damit umgegangen ist, als Menschen zu ihm kamen. So let's talk about how Jesus dealt with people who came up to him. Als Maria, die Mutter von Jesus, When Mary, the mother of Jesus, bei einer Hochzeit zu ihm kam und sagt, Jesus, der Wein ist ausgegangen, came to Jesus at a wedding and said, hey Jesus, we're out of wine. hat Jesus genau gewusst, jetzt ist nicht der Zeitpunkt, dass er Wasser in Wein verwandelt, vielleicht 10 Minuten später, aber jetzt nicht. Jesus knew at that moment, he said, okay, it's not time yet to do a miracle and transform the water into wine. Und er sagt in Johannes 2,4, du kannst das nachlesen, And he says in John 2:4, er sagt, Frau, in was für eine Sache willst du mich da hineinziehen? woman, what does your concern have to do with me? Zu seiner eigenen Mutter. He said that to his own mother. Eigentlich sagt er, das geht dich jetzt nichts an, das ist meine Sache. He's actually saying, it's none of your business. Und manchmal ist es einfach so, dass wir genau wissen, Gott hat uns eine Sache gezeigt und das geht jetzt niemand anderen was an. And sometimes in our life, it might be like this, that God has shown us something, but that's our business and not for everyone else to know. Und wenn Jesus das bei seiner Mutter geschafft hat, And if Jesus was able to accomplish that with his mother, dann können wir das zumindest bei Freunden, Arbeitskollegen oder Nachbarn schaffen. then we ourselves might be able to do this with work colleagues, with neighbors, or with family members. Übrigens, heute sind meine Mutter und mein Vater zu Gast. By the way, my parents are here Und ich today, freue mich total. and I'm really happy that they're there. Die haben auch gute Zeugnisse mit Gott. They also have some testimonies. Okay, aber ich mache jetzt weiter. Oft haben wir einfach nur Angst davor, was Menschen sagen So oftentimes we're just afraid about what others will say, oder was andere von uns halten könnten Or what oder über others uns sagen könnten. think about us, or say about us. Und es ist aber gut zu wissen, But it's good to know dass dir kein anderer Mensch irgendwas sagen kann, that no other person can say something to you wenn Gott dir was anderes gezeigt hat. if God has shown you something different. Natürlich muss man vorsichtig sein, Sure, you have to be careful wenn alle anderen schon um dich herum frustriert sind when everyone else around you is frustrated und du gewarnt wirst. and you're warned. Check halt nochmal nach. You've been warned, just double check, please. Kann sein, dass dir wirklich Gott gezeigt hat. Can it really be that God showed you this? Kann sein, dass Gott die Menschen verwendet. Maybe God is using the people. Gut, oft kann es einfach nur Angst sein, Oftentimes it's just fear zu versagen oder nicht zu genügen. to fail and to not do a good enough job. Und da ist es einfach gut zu wissen, And then it's good to know wir sind Gewinner bei Gott. we are winners. In der Bibel steht, God's wir eyes. sind bereits Gewinner. The Bible tells us we're already winners in Wir God's sind eyes. Sieger. We're champions. Wir haben das ewige Leben. We have eternal life.
schlimmer als das Leben kann es nicht mehr werden, And it Leute. can't get worse, people. Und ich You know? hoffe, ihr habt ein gutes Leben. And I hope you have a good life today. Und oft haben wir nur Angst vor unseren eigenen Ansprüchen. And oftentimes we're afraid of our own expectations. Da bin ich mein größter Feind, ich I gebe am my zu. worst enemy. Und das ist einfach gut zu wissen, And it's just good to know ja, wir können nicht perfekt sein. we can't be perfect. Es gibt nur einen, der perfekt ist. There's only one who's Und das ist perfect. Jesus. And that's Jesus. Jesus ist perfekt. Jesus is perfect. Und unser himmlischer Vater And, sieht dich durch die Brille, durch Jesus. And our Heavenly Father sees you through the Und, lenses of und Jesus. den größten Fehler, den wir machen And the können, biggest mistake that you can ist, do dass wir today vor lauter Angst so gelähmt sind, is that we're just paralyzed by all this dass wir fear überhaupt nichts mehr machen. that we can't do anything. Da geht aber dann gar nichts mehr weiter. But then we hit like a wall and nothing Und das happens. nützt auch niemandem irgendwas. And it doesn't benefit anyone. Nicht den anderen. Not anyone. Und Not the nicht others. dir. And not yourself. Und heute, ich bin so froh, dass ich diesen Schritt aufs Wasser gegangen bin. And today I'm so happy that I took the step on water. Und Jesus hat mich ganz fest an meiner rechten Hand gehalten, genauso wie es im Wort Gottes drinnen And steht. Jesus really stood by my side, held my hand, just like the word Und das says. ist so aufbauend für And that's mich, so uplifting for me. wie erfolgreich dieses Studium mit Jesus geht, How successful my studies are going with wie er mir Jesus. in jeder Prüfung beisteht, auch wenn meine Hand noch so zittert. When He just assists me and helps me in every exam. Er macht meine Gedanken klar, genau in dem Moment, das ist wirklich übernatürlich. He gives me clarity and a clear mind when I take exams. Er bringt mich in jedes Seminar rein, wo ich reinkommen will, und das ist auf der Uni manchmal nicht einfach. And he opens up doors so I can go into attend every class that I need to. Und er verwendet Lehrveranstaltungen, um mit mir zu sprechen, um mir Dinge zu zeigen. And he uses lectures to speak to me and to show me things. Auch hier über die Gemeinde, Also here about the über church mein privates and Leben, about my private life, über meine Arbeit. about my work. Und da könnte ich noch so viel drüber erzählen, And I could tell you so much more about this, aber auf was ich hinaus will, but what I want to tell you today du is hast genau solche Erlebnisse in deinem Leben. you have such experiences in your life. Du hast genau solche Erlebnisse, wo du im Nachhinein weißt, You have such experiences in your life where you know afterwards das war wirklich ein Schritt für dich aufs Wasser, that was a step on the water ins ungewisse Land. into the unknown. Du warst vorher nervös, You were nervous before, aber Jesus hat dich durchgetragen. but Jesus carried you. Sein Joch ist sanft His yoke is easy und seine Last ist and his leicht. burden is light. Und auch wenn du vorher ultra nervös warst, und ich war vorher ultra But nervös, even though before you might have been really tense and really nervous, und der Schritt wirklich eine Überwindung für dich ist, and it really was a step to overcome, ich sag dir was, wenn es dir Spaß macht. I tell you, if you can enjoy that, Ich komme in die Uni rein und ich denke mir schon, da riecht's gut. I go to university, I'm like, hey, I like this. Also wenn es dir wirklich Spaß macht, And if you're really enjoying it, wenn du Frieden hast when in you einer have Sache, peace in a situation, wenn in du a matter, leicht und mühelos durchgehen kannst, when you can walk through the park, so und to wenn die say, Menschen rundherum mitbekommen, das war wirklich eine gute Entscheidung, then people will know, hey, that was a good decision. dann weißt du, da ist Gott dahinter. Then you know, hey, God was behind that. Und zum Abschluss möchte ich noch einen extrem aufbauenden Bibelvers vorlesen. At the end, I wanted to read a very, very encouraging Bible Und verse. der ist aus dem It's Römerbrief. from Romans. Und da geht es darum, dass uns nichts von der Liebe Gottes trennen kann. It's about nothing that can separate us from the love Die of Liebe God. Gottes ist da und die bleibt uns. The love of God is there and it stays. Der Heilige Geist lebt in dir. The Holy Spirit lives in you. Der geht auch nicht mehr weg. He's not going. Das ist egal, ob du eine ruhige Kirche magst So that's no matter if you like a quiet church oder eine laute or a Kirche loud magst. church, Ob du Fehler machst if you make mistakes oder keine Fehler or if machst. you don't make any Der mistakes, Heilige Geist ist immer in dir the Holy Spirit is always in you und seine Liebe ist immer da. and His love is always there for you. Und er sieht dich immer perfekt, And He always sees you perfect, so wie er dich gemacht just hat. like He created you. Und jetzt kommt der Vers aus dem Römerbrief And now we have the verse from Romans und da steht, and it says, denn ich bin überzeugt, I'm persuaded weder Tod noch Leben, that neither death nor life, weder Engel noch andere Mächte, nor angels nor principalities, weder Gegenwärtiges noch Zukünftiges, nor things present nor things to come, weder hohe Kräfte noch tiefe Gewalten, nor height nor depth, nichts in der ganzen Schöpfung not any other created thing, kann uns von der Liebe Gottes trennen, shall be able to separate us from the love of God, die uns verbürgt ist which is in Christ Jesus, in Jesus Christus, unserem Herrn. in Jesus Christ our Lord.
Und das meint genau das, And- nichts kann dich trennen von der Liebe Gottes. Nothing can separate you from the love of God. Keine Freunde, No friends, kein Ehemann, no spouse, keine Ehefrau, no wife, keine or husband, Kinder, no children, kein Job. no job. Nichts kann dich trennen von der Liebe Nothing can Gottes. separate you from the love of Und God. genau wo du heute bist, will er dich segnen. And no matter where you are today, He wants to bless you. Und genau wo du heute bist, da liebt er dich. And no matter where you are right today, He loves you. Und jetzt wollen wir noch die Gelegenheit geben, Now we want to give you the opportunity. falls du Gebet haben möchtest, If you need prayer, kannst du mit uns beten. you can pray with us. Und Gebetshelfer werden dann hier vorne stehen.